Wenn im Elsass die Weihnachtsmärkte voll im Rollen sind, ist es voll da an der Gare de l'Est. Salut, bis zum zweiten da in Paris. Und heute werden wir euch in der Pariser elsässische Weihnachtsstimmung mitnehmen. Vous allez goûter ça. Oui, oui. Et vous avez le privilège. En tout cas, il est sympathique à regarder déjà. Et vous avez le privilège de goûter du foie gras avec le pain d'épices qui est conçu pour le foie gras. Ce qui est exceptionnel. Elsass verkauft sich in Paris wie jedes Jahr sind 14 Aussteller, die während der ersten 14 Tage von Dezember in die Hauptstadt wandeln, um Bredle, Wurst und andere Spezialitäten bekannt zu machen. On se voit tous les ans, hein. Tous les ans, je suis connu. Hein. Des clients qui deviennent des amis, oui. Ben voilà. C'est vrai. Bon, il a juste oublié, il a dit qu'il était bon, t'as juste oublié de dire qu'il n'est pas cher. Als erste warten wir eine große Klientel in Paris. Und Paris jetzt mit Internet kauft viel auf Internet, aber sie können Wein nicht versuchen. Dann kommen sie extra da faire la dégustation morale. Vous voulez que je vous dise combien il pèse? Ouais. Pour avoir une idée, puis du pain d'épices. Et du pain d'épices. J'ai acheté hier déjà du foie gras, de la charcuterie alsacienne. Bon, il faut dire que maman est de Strasbourg, donc étant en région parisienne et seine-et-marnaise, je ne peux pas résister au gâteau et à la charcuterie. Obwohl es Geld kostet, 2000 € pro Meter linear, obwohl es viel Arbeit ist, merke ich von 9 Uhr jetzt bis 8 Uhr abends auf, ist jeder froh und stolz da zu sein. Sogar der Bahnhofsdirektor ist uns comme Bonjour sagen, er stammt aus Milüse. D'autant plus fier que ça fait quand même la 36e année qu'ils sont là. La gare a été en rénovation de multiples fois, dont une grosse fois en 2007 pour l'arrivée du TGV. Et que le marché a toujours été là. Was ist das Geheimnis? Ja, wir sind Elsasser, wir sind richtige Elsasser. Wir haben auch gekämpft dafür. Es waren andere Regionen da, Champagne-Ardenne, Lorraine pour pas les citer. Aber à un moment donné, wir können es nicht mehr machen, gar ist en Restrukturation. Aber wir Elsasser haben uns nicht machen lassen. Wir sind einfach ohne. Wir zitieren nicht, die Fenster nie, überall nie geübt, für dass wir das Ding wieder machen. Und nicht ist dieser riesige Traum für mich, für nur 36 Jahre immer noch an der Marche zu haben. Das moralische Business. Die Klienten von Paris warten drauf, wir bekommen Mail und so weiter, sponiert, man kommen wir wieder auf Paris und so weiter. Also 36 Jahre ist effektiv der erste Marche in der Welt von Paris. Andere Tradition, andere Institution im anderen Viertel von Paris. Willkommen in der GT Lyrique, wo der St. Niklaus-Abend von Elsässer stattgefunden hat. L'Alsace vous manque? L'Alsace me manque un peu, mais je suis quand même là tous les week-ends, en Alsace, je veux dire. Donc là, c'est le premier jour à Paris, donc ça me manquait déjà. Donc bière de Noël et après choucroute. Universitätsleute, Personen von Finanz, Politiker, wie jedes Jahr um Saint-Nicolas herum treffen sich mehr als 200 Personen, alle eng mit Region verbunden, um einfach einen guten Moment miteinander zu verbringen. Avant de venir, j'ai regardé les mémoires de mon grand-père. Mon grand-père était le fils d'un Alsacien d'Elshofen qui avait quitté l'Alsace en 1872. Et il explique dans ses mémoires que chaque année, il allait au Noël des Alsaciens de Paris qui étaient présidés à l'époque par Madame Jules Ferry. Et donc, voilà, je suis arrivé ici et je me suis dit, rien ne change et les Alsaciens sont toujours rassemblés à un moment à Paris. Elsässer im Saal und elsässische Spezialitäten im Teller, obwohl der Abend nicht organisiert ist, um Geschäfte zu machen, ist es immer ein Plus, da zu sein. Es ist allerweil interessant, schöne Lieder zu haben, neue Lieder zu kennen. Und auch da oder der andere, so kommen sie wieder zurück. Und wenn sie Elsasser Wein getrunken haben oder wieder Elsasser Wein trinken, haben wir dann noch gewonnen. Denn ich finde, Elsass muss bessere Paris vertreten sein. Im Gesamten sind es in den 60.000 Elsässer, die in Paris leben und arbeiten, alles Personen, die auf ihre Art zur Durchstrahlung von der Region mithelfen.